Prinzessin Lilifee und der kleine Delfin. Es ist ein wunderschöner warmer Sommertag gsi. Prinzessin Lilifee schmückt auf der Blumenwiese einen grossen Weidenkorb und legt zwei Hula-Hoop-Reifen in den Korb hinein. „Hallo Lilifee, was machst denn du da?“, brummelt der Bruno der Bär. Der Henry der Has schaut neugierig auf den komischen Korb. Neben dem liegt ein grosser bunter Ballon schlaff auf der Wiese. Die Lilifee lächelt. „Wir wollen mit dem Ballon einen Badeausflug ans Meer machen. Cindy, Clara und Pupsi kommen auch mit. Habt ihr auch Lust?“ „Klar“, nickt der Bruno und schaut den Henry fragend an. „Ich möchte lieber nicht“, sagt der Has. „Es gibt ein Gewitter, ganz sicher.“ „Aber nein, Henry“, sagt Lilifee sanft. „Der Himmel ist seit Tagen blau.“ Also steigen am nächsten Morgen nur Cindy, Clara, die Pupsi und der Bruno in den Korb rein und die Lilifee zieht den Ballon durch den blauen Sommerhimmel Richtung Meer. „Ist das aufregend?“, quietschen die beiden Mäuse. „Ganz schön hoch“, murmelt der Bruno. „Alles sieht von hier oben so klein aus“, grunzt Pupsi.